Wie wäre es, wenn du in 2 Wochen ein erstes Gespräch in einer fremden Sprache führen könntest? In diesem Video erkläre ich dir 3 Schritte, wie dir das gelingen kann. Wenn du hier neu sein solltest, hier erfährst du, wie du Sprachen möglichst schnell, effektiv und mit Freude im Selbststudium lernen kannst. Wenn dich das interessiert und du kein Video mehr verpassen möchtest, auf jeden Fall abonnieren und ich würde sagen, wir legen gleich los mit Schritt Nummer 1. Dazu müssen wir uns erstmal kurz fragen, was wollen wir in diesem ersten Gespräch überhaupt erreichen? Was können wir erreichen? Natürlich können wir in diesem ersten Gespräch nicht erwarten, dass wir auf einmal sprechen wie ein Muttersprachler. Das wird nicht gelingen. Ja? Das müssen wir uns erstmal klar machen, das müssen wir akzeptieren und dieses erste Gespräch wird nicht besonders gut sein, ja, nach dem Standard, ja, wie du jetzt vielleicht ein deutsches Gespräch führst. Ja? Den Standard können wir natürlich nicht anlegen, sondern es geht erstmal darum, sich ein wenig verständigen zu können, ja, vielleicht ein bisschen Smalltalk halten zu können. Und dieses erste Gespräch muss auch gar nicht lang sein, vielleicht eine Viertelstunde. Ja, und das heißt auch nicht, dass du jetzt ununterbrochen da sprechen wirst, sondern dass ihr euch zumindest ein wenig verständigen wird. Und wenn du dieses erste Gespräch dann gemacht hast, dann kannst du darauf aufbauen und jedes Gespräch wird mit der Zeit ein bisschen besser werden. Ja, dazu später mehr. Aber was müssen wir jetzt am Anfang machen? Worauf müssen wir uns konzentrieren? Nun, es wird wichtig sein, dass du ein paar Grundkonstruktion kennst und ein gewisses Grundvokabular aufbaust, damit du zumindest ein wenig etwas ausdrücken kannst und einzelne Sachen schon verstehen kannst. Und um dieses Grundgefühl und ein gewisses Grundvokabular aufzubauen, würde ich dir 3 Sachen empfehlen. Ja? Erstens die Plattform Link. Ja, habe ich auch schon ein Tutorial zu gemacht, kannst du dir dann mal im Detail ansehen. Grob gesagt ist das wie ein Lehrbuch 2.0, wo du ein Sammelsurium aus ganz vielen verschiedenen Lerngeschichten hast. Ja? Und am Anfang hörst du dir natürlich die Lerngeschichten für Anfänger an. Der Vorteil dort ist, dass du eben gleich das Audio dort hast und du kannst Sätze markieren, du kannst sie gleich übersetzen lassen. Das heißt, das ganze Lernen geht unglaublich schnell voran und du kannst dir die Sachen nachher noch im Handy anhören. Und da ist es auch gar nicht so wichtig, dass du jetzt erstmal alles verstehst. Wirst du ja nicht, weil du von null anfängst. Miguel es cocinero. Hola a todos. Estas son historias que quiero que escuchen. Usan los verbos más habituales del idioma. Die zweite Sache, die ich empfehlen würde, ist Anki. Das wird die meisten Leute nicht überraschen, die dem Kanal schon länger folgen. Anki ist eine Art digitales Karteikartensystem, ja, und vor allem am Anfang ist es eben so, dass wir uns die Sachen, die Sätze, Wörter sehr schwierig merken können. Das heißt, es wird nötig sein, dass du die Sachen wiederholst, ja, systematisch wiederholst und das ist eben schwer, wenn du die Sachen einfach nur in irgendeinem Buch liest, sondern du musst sie in irgendeiner Weise strukturieren und Anki macht das für dich und da kannst du jetzt selber Sätze, ich würde Sätze empfehlen, nicht einzelne Wörter, weil du die Sachen immer völlig aus dem Kontext lernen musst, sondern pack einzelne Sätze rein, ja, mit Übersetzung. Ich habe dazu ein Tutorial gemacht, kannst du dir gerne angucken. Also zum Beispiel Sätze, die du in Link findest, was ich eben erwähnt habe. Oder Sätze, du kannst dir auch ein Buch holen aus deiner örtlichen Bibliothek oder so. Also ein Lehrbuch zum Beispiel. Sätze daraus nehmen, sie dort eintragen, kannst auch ein Audio dazu machen, kannst dir das Tutorial angucken. Und so kannst du dir auch dein eigenes Anki-Deck bauen. Wenn du es ein bisschen leichter haben möchtest, zum Beispiel in den Selbstlernsystemen der Polyglot Akademie sind da auch Anki-Decks dabei, also mit mehreren tausend Sätzen, erspart dir natürlich ein bisschen Arbeit, aber kannst es auch ohne Probleme selber machen und eben Sätze aus ganz vielen verschiedenen Quellen nehmen, Sätze, die du für richtig hältst, also die wirklich, also Sätze, die nützlich erscheinen, die nützliche Konstruktion haben, füg sie dir einfach ein, kannst du auch relativ schnell machen und dann wiederholst du eben diese Sätze Tag für Tag. Salut, comment tu vas? C'est génial. Enchanté de faire ta connaissance. J'habite à Hambourg. Comment tu t'appelles? Je viens d'Allemagne. Die dritte Sache ist, dass du dich mit der Sprache umgibst, ja, so eine kleine Immersion machst. Das heißt, fang an Musik zu hören, fang an YouTube-Videos zu finden in der Sprache. Am Anfang ist natürlich gut, wenn du sowas findest, Content für Lernende. Ja, also das heißt in einem verständlichen Spanisch, in einem verständlichen Russisch, verständlichen Chinesisch. Und da gibt es für jede Sprache mehr als genug Content. Du musst ihn nur finden. Ich habe auch ein paar Spotify-Playlists erstellt für viele Sprachen, werde ich hier auch in der Beschreibung verlinken. Sowas ist immer super, ja, also Musik zu haben, versuch die Musiktexte ein bisschen dir zu analysieren, ein bisschen die Übersetzung anzugucken und so weiter.
anfangen mitzusingen, ja, also gute Sachen zu finden für den Anfang, die dir Freude bereiten. Und diese 3 Sachen kannst du dann jeden Tag durchziehen für 2 Wochen lang und natürlich auch danach, ja, also es geht dann immer weiter, aber um jetzt erstmal einen Grundwortschatz und eine Grundlage aufzubauen. Schritt Nummer 2, jetzt haben wir nach 2 Wochen eine gewisse Grundlage aufgebaut, wir kennen mehrere Sätze, wir haben ein gewisses Grundvokabular, wir können gewisse Sachen vielleicht schon ausdrücken, noch nicht viel, je nach Sprache natürlich. Natürlich wird dir der Prozess in Japanisch deutlich schwerer fallen als jetzt in Englisch oder in Niederländisch oder so, das ist ganz klar, aber trotzdem wirst du gewisse Sachen dann vielleicht schon gelernt haben. Und jetzt ist es an der Zeit, jemanden zu finden, mit dem wir überhaupt sprechen können. Ja? Also das ist natürlich extrem wichtig für ein Gespräch und das kannst du auf 2 Art und Weisen machen. Erstens, du findest kostenlos einen Sprachpartner, Sprachpartnerin, mit dem du sprechen kannst, ja? Kostenlos, und da würde ich dir empfehlen, dass ihr die Zeit immer in 2 Hälften teilt. Halbe Stunde nur Deutsch, halbe Stunde nur Spanisch. Ja, also, dass ihr euch dann wirklich konzentriert in dem Moment auf eine Sprache und nicht immer kreuz und quer sprecht, denn das ist ohne Struktur, bringt nichts oder bringt nur dem was, dessen Zielsprache denn am meisten gesprochen wird. Das wollt ihr ja auch nicht. Diese Leute kannst du eigentlich relativ einfach finden. Erstens auf Plattformen wie Tandem zum Beispiel, so eine App, ja, wo du dann suchst, hey, ich bin deutscher Muttersprachler und ich lerne Französisch, ja, und dann hast du da eine Liste von Dutzenden, Hunderten Leuten, die französische Muttersprachler sind, kannst du sie anschreiben und sagst, hey, ich würde gerne mit dir sprechen, vielleicht auf Skype, vielleicht auch auf der App selber, und dann die Zeit, wie gesagt, in 2 Hälften teilen, kannst du denen auch gleich schon so vorschlagen, damit sie wissen, was sie erwartet. Wenn du das nicht machen möchtest, dann gibt es zu so gut wie jeder Sprache und jedem Volk, Land, gibt es immer eine Gruppe bei Facebook oder mehrere, ja, wo sich zum Beispiel die Brasilianer in Deutschland zusammentun, ja, oder die Franzosen in Deutschland oder die Argentinier in Berlin oder die Russen in Berlin. Ja, also du findest so viele Gruppen bei Facebook, und natürlich, was haben diese Leute gemeinsam? Die Brasilianer in Deutschland wollen alle Deutsch lernen. Und wenn du da jetzt einen Post machst, hey, ich bin Arne, ja, in meinem Fall, ich bin Arne, ich möchte mein Portugiesisch verbessern oder Gespräche führen auf Portugiesisch, ich helfe dir mit deinem Deutsch, ich würde gerne einmal die Woche auf Skype mit dir reden oder 2-mal die Woche, melde dich gerne, schreib mir eine Nachricht, und ich schwöre dir werden 1 Dutzend Leute mindestens schreiben. Ja, weil so viele Leute, alle diese Leute wollen Deutsch lernen in diesen Gruppen. Das heißt, es wird unglaublich einfach sein, jemanden zu finden. Es wird vielleicht nicht so leicht sein, jemanden zu finden, mit dem du dich jetzt gut verstehst. Aber das ist eine ganz, ganz wichtige Sache. Finde jemanden, mit dem du auf einer Wellenlänge bist. Ja? Natürlich sprechen wir lieber mit jemandem, mit dem wir uns gut verstehen. Das ist ganz klar, und das wird vielleicht nicht beim ersten Sprachpartner so sein, aber vielleicht beim zweiten oder dritten. Die zweite Möglichkeit in diesem Fall ist es, dass du dir einfach einen Sprachlehrer engagierst. Und da würde ich dir nicht dazu raten, dass du jetzt zur lokalen Sprachschule gehst. Ja, also sorry, wenn jetzt Sprachschulen zuhören, aber es ist einfach zu teuer. Ja, es ist zu teuer, weil da zahlst du wahrscheinlich 50, 60, 70 Euro für eine Stunde höchstwahrscheinlich, und online, ja, wenn du zu italki zum Beispiel gehst, da zahlst du teilweise 10 Euro oder noch weniger für eine Stunde, je nach Sprache. Ja, also natürlich, Schweden verlangen jetzt ein bisschen mehr als Leute aus dem Kongo, die dir Französisch beibringen, ist da eben so, aber sagen wir grob, für 10, 12 Euro kriegst du auf jeden Fall in den allermeisten Sprachen, kriegst du eine Stunde Zeit mit einem Lehrer zu sprechen. Ja, also das ist sehr, sehr günstig, würde ich dir auf jeden Fall empfehlen, wenn du das andere mit dem Sprachpartner nicht machen möchtest, dir vielleicht ein bisschen Zeit ersparen möchtest. Sehr, sehr gut. So, und dann sind wir auch schon bei Schritt Nummer 3 angekommen, und das ist das Gespräch an sich. Und wie läuft das jetzt ab? Was würde ich dir da raten? Naja, also zuerst, das habe ich auch schon erwähnt, musst du deinen Perfektionismus ablegen. Ja? Und du musst dich von der Idee verabschieden, dass du jetzt irgendwie ein ganz tolles Gespräch haben wirst. Denn du bist nicht in der Schule. Ja? Niemand bewertet dich. Das machst du nur für dich selber. Und wir alle, und ich kenne das auch, ja, wir wissen noch aus der Schule, oh, wenn ich jetzt einen Fehler mache, dann wird alles gleich rot angestrichen und du kriegst eine 4 oder eine 5. Aber wenn du das für dich selber machst, ja, oder außerhalb der Schule, da bewertet dich ja keiner. Das machst du nur für dich. Und das wird dir viel einfacher fallen, wenn du eben eine
ja, geduldige, nette Person dir gegenüber hast, die das versteht, ja, und die dich ermutigt, wenn du irgendwie was sagst, ja, richtig, ja, gut, ja, klingt komisch, aber ist so. Das ist ganz, ganz wichtig, dass du einen guten Lehrer oder einen guten Sprachpartner findest, der dich jetzt nicht demotiviert und ständig sagt, nein, stopp, das ist falsch. Habe ich auch schon gehabt, hat mir auch nicht gefallen. Ja? Also mit solchen Leuten, sag denen das, wenn sie dich zu viel korrigieren, oder such dir eben einen neuen Sprachpartner, Lehrer. Und wie gehst du jetzt in diesem Gespräch vor? Es wird so sein, dass du vielleicht ein paar kleine Sätze sagen kannst. Und du weißt ja schon, wie dieses Gespräch ablaufen wird. Der Lehrer oder der Sprachpartner wird dich erstmal fragen, hey, stell dich mal vor. Und das kannst du ja vorher schon so ein bisschen vorbereiten. Ich heiße sowieso. Ich wohne in sowieso. Ich arbeite das und das. Ich lerne Französisch, weil das und das. Das heißt, du kannst dir vorher schon so eine Art kleinen Text zusammenschreiben, kannst auch den Google-Übersetzer meinetwegen benutzen, um dir das zusammenzuschreiben, und dann kannst du das auswendig lernen. Lern ein paar diese Vorstellung auswendig, also die Vorstellung von dir selber, und dann hast du schon mal was. Ja? Und dann guck vorher nochmal nach, wie sagst du, hey, kannst du das nochmal wiederholen, oder ich habe das nicht verstanden, oder der Satz, wie sage ich auf Französisch. Und wenn du das hast, ja, dann kannst du zumindest ein bisschen was sagen. Und ich sagte zum Beispiel, meine ersten Gespräche auf Russisch oder Chinesisch, die waren alles andere als gut. Ja, ich konnte so gut wie nichts sagen, und wenn ich nichts sagen konnte, dann habe ich gesagt, hey, ich möchte jetzt sagen das und das, wie sage ich denn das? Ja, und dann hat der Partner oder die Lehrerin mir das gesagt, und dann habe ich es nachgesprochen, dann habe ich es mir kurz aufgeschrieben und dann habe ich es nochmal nachgesprochen. Das heißt, du fragst die Leute dann im Kontext, was kann ich denn jetzt sagen? Und dann schreibst du es dir auf und dann sagst du es nochmal und dann sagst du es nochmal. Und die Leute können dann gleich deine Aussprache vielleicht noch ein bisschen verbessern, oder du kannst sie etwas fragen, ja, frag sie, was machst du oder was arbeitest du, und dann fangen die Leute an, dir ein bisschen was zu erzählen, vielleicht ein bisschen langsam und einfach, aber vielleicht verstehst du dann schon ein bisschen was, und dann kannst du aber nochmal nachfragen, hey, du hast jetzt, was heißt dieses Wort, und dann kann der andere es wieder nochmal wiederholen, und das heißt, dieses erste Gespräch ist vielleicht ganz anders, als du dir das jetzt vorstellst. Ja, es ist kein Gespräch, es ist sondern ein Hin und Her, und du musst ganz, ganz viel fragen, und wenn du wirklich mit dem Mindset reingehst, hey, ich werde jetzt hier kein Feuerwerk abbrennen, ja, und hier jetzt quasi rumphilosophieren, das wirst du nicht, aber einfach ein paar Sachen schon mal versuchen zu sagen, ein paar Sachen versuchen zu verstehen, ganz, ganz viel fragen. Nach diesem Gespräch wirst du dann feststellen, okay, ich habe ein erstes Gespräch geführt, ich habe es gemacht, ja, und ich schwöre dir, das erste Gespräch wird das Schwierigste sein, und das zweite Gespräch, was du führst, wird schon ein bisschen besser sein, ja, weil dann hast du die Erfahrung schon mal gemacht, und vor allem, wenn du eine nette Person gegenüber hast du gemerkt, das ist doch gar nicht so schlimm, und vielleicht, wenn du einen Sprachpartner hast, merkst du, oh, okay, der oder die hat ja auch noch super Probleme mit Deutsch, und dann merkst du, okay, das ist einfach normal. Folg einfach mal diesem Plan, und du kannst es auch schon nach einer Woche machen, du kannst es auch nach 4 Wochen machen. Ich persönlich bin der Meinung, dass man so schnell wie möglich damit anfangen sollte, ins Sprechen zu kommen, aber das kannst du natürlich auch für dich selber entscheiden. Aber ich sage dir, auch nach 4 Wochen, auch nach 6 Wochen, auch nach 8 Wochen wirst du dich jetzt nicht unbedingt wohlfühlen beim ersten Gespräch. Ja? Und dann ist mein Ansatz, bring es lieber schnell hinter dich, dann hast du es geschafft, und beim zweiten Mal wird es dann schon deutlich besser werden. Wenn es dir gefallen hat, gib dem Video auf jeden Fall ein Like, abonniere den Kanal für mehr Videos zum Sprachenlernen, schick das Video gerne auch an Leute, die in deinem Freundeskreis, in deiner Familie, die gerne eine Sprache lernen wollen. Wenn du mehr wissen möchtest zur Polyglot Akademie, dann geh auf polyglotakademie.de, da gibt es ganz viele Selbstlernkurse für mehrere Sprachen, da ist auch immer gleich so ein Anki-Deck dabei, ja, mit mehreren 1000 Sätzen, was dir natürlich viel, viel Arbeit erspart. Und ja, ich freue mich auf deine vielleicht auch Erfahrungsberichte, wenn du das mal ausprobiert hast. Und bis dahin alles Gute und viel Spaß. Ciao.